I'd prefer if you stayed, she said. With me, if that's what you'd like. I don't mind. You don't mind? Or you want me to? I want you to. Warum lese ich Bücher auf Englisch? Weil das meine erste Fremdsprache ist, weil ich gerne meinen Wortschatz erweitern möchte, weil ich sehr gerne Notizen mache, während ich lese und weil ich die Wörter, die ich schon kenne, gerne in meinem Gedächtnis auffrische. 这是什么？这是钱包。我喝茶。我喜欢做饭。你喜欢做饭吗? Warum lerne ich Chinesisch? Weil das eine faszinierende Sprache ist. Weil das eine ganz alte Sprache ist. Weil ich schon immer eine asiatische Sprache lernen wollte und weil ich mal an der Grenze mit China gelebt habe. Hallo zusammen and welcome to lesson 29 in the 30-part series German in 30 days, and in today's lesson you will learn two very important, super practical and common conjunctions in German, weil and ob. Now, weil is very frequently used in both spoken and written German because it gives a reason. And we human beings, we have to explain things to one another, don't we? And so whenever we are asked a question that starts with a why or warum auf Deutsch, we almost instinctively start answering this question with weil. Warum lernst du Chinesisch? Weil. Warum liest du Bücher auf Englisch? Weil. Warum hörst du Hörbücher auf Deutsch? Weil. Now, ob is also used very frequently in German because we like asking questions indirectly, right? And this is called indirect questions with ob, right? So ob introduces indirect questions without interrogative pronouns. And so, if you want to find out more how to use weil correctly, right, because it introduces subordinate clauses, and also how to use correctly ob, also in a subordinate clause, stay tuned and watch to the very end. And the best of luck. Eine Überraschung. Heute hatte Yuki ihre Abschlussprüfung. Sie ist müde und kommt nach Hause. Sie klingelt an der Tür, weil sie ihren Schlüssel vergessen hat. Entschuldigung, ich habe meinen Schlüssel vergessen. Frau Glück, das macht nichts. Sie waren heute Morgen sehr in Eile. Wie war die Prüfung? Ich hoffe nicht so schlecht. Das Leseverständnis war nicht schwierig, weil ich die meisten Wörter kannte. Aber die Wortschatzaufgaben, ich weiß wirklich nicht, ob ich alle Aufgaben richtig habe. Ich möchte jetzt jedenfalls keine Bücher mehr sehen. Das glaube ich Ihnen gerne, aber vielleicht möchten Sie eine Person sehen. Eine Person? Wen denn? Ist Tobias da? Nein. Gehen Sie mal ins Wohnzimmer und schauen Sie, wer dort auf Sie wartet. Yuki geht ins Wohnzimmer. Miki, ich kann es nicht glauben. Du bist hier. So eine Überraschung. Wann bist du gekommen? Miki, heute mit dem Flugzeug, weil du mir doch Geld überwiesen hast. Ich habe einfach einen Tapetenwechsel gebraucht. Immer nur die Familie. Ich musste einfach mal raus. Yuki, hast du denn schon ein Hotel gebucht? Miki, nein, aber Frau Glück hat mir schon angeboten, dass ich hier schlafen kann. Yuki, das ist aber nett. Weißt du was? Ich rufe in der Schule an und frage nach, ob du heute Abend an der Abschlussfeier teilnehmen kannst. Miki, das würde ich gerne machen. Subordinate clauses with weil. Nebensätze mit weil. Now, weil is one of those super frequently used conjunctions in German. Ever is one of the most common ones. Now, you are asking probably why. Now, we human beings, we tend to justify our behavior, we tend to explain our position, our attitudes, our opinions, whatever, and weil gets the job done because it introduces cause and reason. And so whenever we get asked a question with the question word why or warum auf Deutsch, we instantly and instinctively
and automatically, start answering that question by means of this wonderful and beautiful subordinating conjunction weil. Warum lernst du Chinesisch? Weil. I don't even know the answer yet. I instantly, instinctively and automatically say weil, and then after a second I might come up with an answer, you know. Warum lernst du Chinesisch? Weil ich die Sprache schön finde, weil ich Freunde habe, die aus China kommen, weil ich schon immer Schriftzeichen lernen wollte und so weiter. Okay? And so, in the text, we've got also a couple of beautiful examples. Yuki klingelt an der Tür. Warum klingelt Yuki an der Tür? Komma, weil sie ihren Schlüssel vergessen hat. So, we've got this warum, why, right? And the explanation, the reason, is introduced by means of this subordinating conjunction, weil, after the comma, right? So, two clauses again, main clause. How do you know? Well, the word order is normal, right? Yuki klingelt an der Tür. Verb second position, and it can stand on its own. Whereas, what happens after weil? Where do we have our verbs? At the end, right? So this is an indicator we are dealing with a subordinate clause, Nebensatz auf Deutsch, okay? And it does not surprise us, not in the least. I mean, we've learned already das conjunction, obwohl conjunction, wenn conjunction, right? And the same principle applies here with weil. Okay? Yuki klingelt an der Tür, main clause, Hauptsatz, weil sie ihren Schlüssel vergessen hat, subordinate clause, Nebensatz. Okay? And I can just swap those two clauses. Okay? But don't forget the comma. So, subordinate clause can stand in the first position. That's no problem. Okay? So, weil sie ihren Schlüssel vergessen hat, Komma, klingelt Yuki an der Tür. Okay? Just make sure that the position of the verbs is correct. That's all to it. Or another one is, weil du mir Geld überwiesen hast, bin ich mit dem Flugzeug gekommen. Okay? So we start with the subordinate clause here, right? And we end with the main clause. Just don't forget about the comma in German. Or ich bin mit dem Flugzeug gekommen, weil du mir Geld überwiesen hast. Right? Let's do a couple of exercises again to solidify and consolidate the new material. Join the sentences using a subordinate clause with weil. Okay, Yuki geht ins Bett. Punkt. Sie ist müde. So we've got to make one sentence, one complex sentence out of two simple sentences. Yuki geht ins Bett, weil sie müde ist. Sehr schön. Nummer 1. Stefan liegt im Krankenhaus. Punkt. Er hatte einen Unfall. So, warum liegt Stefan im Krankenhaus? Weil, right, so, Stefan liegt im Krankenhaus, weil er einen Unfall hatte. Sehr gut. Nummer 2. Ich komme zu spät. Punkt. Ich habe den Bus verpasst. Warum komme ich zu spät? Weil ich komme zu spät, weil ich den Bus verpasst habe. Okay? Sehr gut. Dann Nummer 3. Yuki geht zur Post. Punkt. Sie will Briefmarken kaufen. Warum geht Yuki zur Post? Weil Yuki geht zur Post, weil sie Briefmarken kaufen will. Gut. Nummer 4. Mir tun die Augen weh. Ich habe zu lange gelesen. Warum tun mir die Augen weh? Weil mir tun die Augen weh, weil ich zu lange gelesen habe. Und Nummer 5. Ich bin nass. Punkt. Ich hatte keinen Regenschirm. Ich bin nass. Warum bin ich nass? So, drenched. Ich bin nass, weil ich keinen Regenschirm hatte. Okay?
questions with ob. Indirekte Fragen mit ob. Now, there are two ways of posing questions. I can either ask a direct question, like, darfst du heute Abend an der Abschlussfeier teilnehmen? Can you go to the party tonight? Or I can reformulate this question by means of this beautiful subordinating conjunction ob, right? And what I get is, ich frage nach, ob du heute Abend an der Abschlussfeier teilnehmen darfst. So, two things. Number one, we do not need a question mark in an indirect question with ob. Okay, so we've got a full stop at the end. Number two, because it's a subordinate clause, the verb or the verbs are found at the end of this and any subordinate clause, like subordinate clauses with das, wenn, weil, obwohl. We know that, right? So the conjunction ob is used in indirect interrogative clauses without an interrogative pronoun. That's important, right? So in the text, for example, Yuki says, ich weiß nicht, ob ich alle Aufgaben richtig habe. Okay? I don't know whether I got all the exercises right. Yeah? Ich weiß nicht, ob. And again, habe moves to the end of the statement. No question mark and no interrogative pronoun. Exercise number 2. Make indirect questions from direct questions beginning with weißt du? Kommt Miki zur Abschlussfeier? That's a direct question. Now, weißt du, ob Miki zur Abschlussfeier kommt? That's an indirect question with ob. Nummer 1. Findet morgen die Prüfung statt? Weißt du, ob morgen die Prüfung stattfindet? Nummer 2. Fährt dieser Zug nach Berlin? Weißt du, ob dieser Zug nach Berlin fährt? Nummer 3. Beginnt das Konzert um 19:30 Uhr? Weißt du, ob das Konzert um 19:30 Uhr beginnt? Nummer 4. Gibt es hier eine Toilette? Weißt du, ob es hier eine Toilette gibt? Now, exercise number 3. Complete the sentences using ob oder weil. That's exciting. Nummer 1. Sie ist mit dem Auto gefahren, weil es geregnet hat, right? I mean, that's the reason. She could have walked. She could have ridden her bike. She could have borrowed an e-scooter, but she preferred to drive, right? So, sie ist mit dem Auto gefahren. Warum? Weil es geregnet hat. Gut, Nummer 2. Yuki möchte wissen, ob Tobias heute Abend kommt. Right, so that's an indirect question with ob. Nummer 3. Weißt du, es morgen Abend ein Fußballspiel im Fernsehen gibt? Okay, again, weißt du, that's a nice beginning, and an indicator, probably. Weißt du, ob es morgen Abend ein Fußballspiel im Fernsehen gibt? Nummer 4. Ich habe das Telefon nicht gehört, ich im Bad war. Okay, ich habe das Telefon nicht gehört. Warum? Weil ich im Bad war. Exercise number 4, the last one for today. Complete the sentences using Bordkarte, Fenster, Landen, Flug, Rauchen, Gepäck, Gang, sich anschnallen, einsteigen. Nummer 1. Wir landen in wenigen Minuten auf dem Flughafen Köln-Bonn. Yes, that's quite misleading. I know I've been there. I was surprised as well, but the airport is called Köln-Bonn. Wir bitten Sie, das Rauchen einzustellen. Now, einstellen is one of those polysemous words, so it's got more than one meaning, and one of those is to stop doing something. It's like aufhören in an official situation, right? And that's something that the pilot is saying, probably. So, wir bitten Sie, das Rauchen einzustellen. Bitte begeben Sie sich auf Ihren Sitzplatz und schnallen Sie sich an. Fasten your seatbelts, right? Nummer 2, begeben Sie sich bitte sofort zum Check-in und geben Sie Ihr Gepäck auf. Luggage. Nummer 3, Kapitän Müller und seine Crew wünschen Ihnen einen angenehmen
Flug. Nummer 4. Möchten Sie einen Raucher- oder Nichtraucherplatz? Fenster oder Gang, I would say, right? So 2 options to choose from, Fenster oder Gang. Und Nummer 5, hier ist Ihre Bootkarte. Das Einsteigen beginnt um 1:15 am Ausgang A8.